Hey, vos bol dezir dar-lle pidoitu? Yo rak hunbia. Hey, pidoitu buluan. Oh Gott. Bed meaf. Da war der Teleporter. So, der Speicherpunkt. So, jeder Trottel. Ah, der Key. Zeig dir Robi. Ja, wieso sollt mir en Key flöten gehn? Da muss ich nochmal durchlaufen. Ja, das wollt was. Ich hab dir heute vorstellen. Was der Trottel des Tages. Hey, ich sag, da unten sieht er nix mehr. Das is das Rote da. Aha. Ich wollt schon sagen. Irgendeine Bedeutung muss ja haben. Also, bumm, da hab ich eine geile Schrotflinte. Ich glaub, die gleiche hat bei Rage Wars aa gegeben, oder? Kann das sein? Oh, das Gerät hol mich schon, hat er. Wer möcht noch en Witz hören? Oha. Ich bin überhaupt nicht. Hi friends. Abtreten. Ja, die verlaufen. Ja, ja, von allen guten Geistern verlassen. Pass auf. Da wieder ein bisschen Warp. Aber mein Key. Ich wollt eigentlich gut gehen. Wenn lange Zeit keiner mehr gibt. Geil, G, ich bin gern. Mir gibt noch nicht. Pass auf. Da drin, gell? Döwer bräucht man en Schulter. Grad die Frage is, wo is de Schulter? Ja, pass auf, ich möcht owwe. Oder blind. Ja, gut, die Nummer. Ah ja, Burm. Kontrollpunkt owwe. Do geht der aus, oh Gott. Sei Kies aber die gefunden, oder wie? Wobei, ohne Thomas. Pass auf, komm ich do her. Und dann? Wie kommst du do uff? Dieser Warp, gell? Der irritiert mich. Ja, Mann, das is der Plan. Bis do her. Aber kannst du mir verraten, wie ich do umkomm? Weil theoretisch komm ich dann von do, do uff. Aha. Ich hab mir schon gedacht. Hey Bruder, kä Zeit zum Spielen, sonst sauf ich ab. Es Kindl erinnert. Alter, wieder Warp. Du halt die Schnauze. Ja, pass auf, Mann. So, den krieg ich jetzt. Einen Key. Aber der fehlt mir, gell? Gesehen hab ich schon. Der Level 5 Schlüssel. Und ich glaab, wir fehlt noch der Level-4-Schlüssel. Ich denk, der fehlt mir. Und gsehn hab ich schon. Ja, bitte, wenn ich do einrenn, dann komm ich do nimmer raus, gell? Bedeutet, wir müssen nochmal zurück. Ja, marsch zurück. Ich weiß net, wo das war jetzt. Wo ist es gegangen? Da hinten war nix. Alter, die kleinen Goodies kriegen ja nix. Wenn mir der Schulter fehlt. Dem fehlt das Leben. Okay, Buam. Man könnte, wart einmal. Unten könnt ich nochmal speichern. Da kann ich ein bissel rumprobieren. Alter, da gekonnt gespeichert. Mit der zweiten Woche. Zur Sicherheit. Dieser depperte Key. Ey, da war ja nix, oder? So, pass auf, der Key befindet sich da hinterm Eck. Wobei, siehst du das? Wer das doch? Der Käfer in der Tiefe. Da drunten, seht ihr das? Ich glaub, das ist der Plan. Hey, du geiler Käfer, du gehst jetzt. Bevor ich jetzt mach. Ich sag, das kann stimmen. Eventuell. Und ich sag da, wenn wir den haben, dann legen wir eine Pause. Eine wohlverdiente. Bei der Aufgabe noch mehr keine. Schlüssel, oh Gott. Das stimmt nicht. Muss ich zum Sprung setzen. Oh Scheiße. Geht das gut bis da oben? Muss gut gehen. Und bumm, da hab ich ihn. Der dritte und letzte Schlüssel für den Level. Gott sei Dank. Bumm, wir zwischen zurück. Und dann da mal passieren. Weiter, nochmal kontrollieren. Passt, oder? Wo ist gefunden? Aber das Gute ist, Es liegt noch einiges vor uns. Möcht nochmal speichern, zur Sicherheit. Weil meistens, wenn ich nicht speicher, dann geht's nach hinten los. Da is aber ein Sturmgewehr. Da braucht das die gleiche Munition wie die Pistolen. Bei der, den von die Latschen gehaut. Wo war die Brücke? Die Brücke ins Glück. Aber ich sag, da unten wird aber blind spielen. Da wir gut vorwärts kommen. Also bis hier noch. Ich glaub, die schlimmeren Level kommen jetzt noch. Da saust du fort. Geh weg da. Ja gut, meine Goodies da, die muss ich liegen lassen. Ich hab keinen Plan, wo die Schulter is. Er kann da überall sein. Kontrollpunkt. Er planscht rum, gell? Der schwimmt auch gern. Genau wie ich. Oh Gott, die Höhlen. Die erwischen mich. Ey, bumm, ich schleich mich. Die Schnauze voll von den Kreaturen. Wie kommt der da rauf? Weiß keine Sau, oder? Auf jeden Fall, hinfort bei mir. Pass auf. Das war jetzt Level 2, Level 7, Level 5, ja gut, einer is drin. Level 6, Level 4. Und nächstes kommt dann Level 3. Bei der dumme Speichern. Okay, Leut. Ich würd mal sagen, bevor wir mit Level 3 weitermachen, legen wir da eine Pause ein. Und beim nächsten Mal geht's dann genau da weiter. Bis dann und Servus.